Ja, ein bisschen Schnee, sage ich mal. Ist schon geil. Also wirklich, ich liebe das auch. Ich liebe warm und das Meer, aber kalt und Schnee liebe ich genauso. Und vor allem, wenn keine Leute unterwegs sind. Hier, was ist das für eine Spur? Geisteskranker Ossi auf dem Weg nach oben. Ja, so sieht's aus. Jetzt da vorne noch die Linkskurve und dann müsste ich da sein. Fast. Ich denke noch 1 Kilometer. Ja, 10:30 Uhr, immer noch keine Menschenseele weit und breit. Obwohl so ein schönes Wetter ist. Oder was sagt ihr? Herrlich. Ich mag warm und Meer und Baden. Aber kalt und Schnee mag ich genauso. Ist das alles? Ist das wirklich alles? Etwas kühl. Jetzt gehen wir los, wartet, ich gucke auf die Uhr. 10:52 Uhr. Ja, hier glatte 4 Stunden gebraucht, um hier hochzukommen. Junge, ich hoffe, ich brauche keine 4 Stunden, um wieder runterzukommen. Ja. Mache ich mich auf jeden Fall den Weg nach unten. Kamera umgebaut auf den Kopf. Ja. Und hier oben ist echt eklig. Oh, ruhig, Brauner. Ruhig, ja. Kannst gleich los. Zwiebel ganz schön im Gesicht. Moin! Noch so ein Verrückter! Beste Wetter, keine Leute. Besser kann es nicht werden. Wo ist denn der böse Schneesturm, den sie angesagt Ja, haben? genau, das habe ich vorhin auch. Ich habe ein Video gemacht, da habe ich gesagt, hier lebensgefährlich, Blizzard und bla. Da haben die bei mir zu Hause hier in Dessau, Köthen, da haben die jetzt schon alle Straßen gesperrt, Busverkehr eingestellt. Wegen ein bisschen Schnee, Junge. Ich komme aus Braunschweig. Ich hatte vorhin ein bisschen Schwierigkeiten zum Torfhaus zu kommen. Ich bin mit den LKWs vorbeigefahren, weil die da quer standen. Ja, hat er auch erzählt bei mir, da jetzt alle LKW stehen quer. Einen Unfall hatte ich hier, da wo hier Tal der Ahnungslosen ist, wenn du hierher fährst, wo du kein Handyempfang hast. Da war einer im Graben, aber sonst alles schick. Da vorne an der Kreuzung dachte ich mir so, Mensch, diese Spuren, Ja. weil ich musste andere Richtung gehen. Richtung Torfhaus, du kommst ja von einer anderen Stelle da. Ich bin extra Da habe ich deine Fußspuren benutzt. um 4 Uhr losgefahren. Oh, da bin ich die ganze... Den Hellwald. Ne, Dessau. Ich bin jetzt hier 130 Kilometer gefahren. Boah. Ja, und morgen will ich mit der Freundin noch mal herkommen. Aber ich glaube, das blasen wir ab, die stirbt. Wenn wir hier hochgehen. Ja, meine Freundin kann ich nicht mitnehmen bei sowas. Ja, ich bin im Sommer da kurz vor Österreich. Herzogstand. Aha. Da hat sie echt rumgeweint und seitdem hat sie da keinen Bock mehr drauf. Da habe ich sie hochgekühlt. Sie wollte den kürzesten Weg und ich so, okay.
Ich gehe gerne den kürzesten Weg, aber das ist der schwierigste. Ja, ich vorhin auch, ja, Abkürzung. Und dann bist du gleich mal bis hierhin weg im Schnee, weil du nichts siehst. Das stimmt. Naja, sonst, ich wollte ja mal, wenn keine Leute hier sind, weil sonst ist es zwar immer geräumt, aber überall hier scheiß Rollsplit, da kannst du auch nicht mit dem Schlitten runterfahren. Ja, jetzt aber auch nicht, ne? Aber jetzt auch nicht. Das ist zu tief. Ich habe mich vorhin schon gefragt beim Hochweg, da kann noch niemals hier runterfahren. Der Schlitten ist doch viel zu tief drin. Weil ich wollte das auch erst machen, aber naja. Ja, dann nachher die alte Bobbahn, da werde ich dann nochmal runterfahren. Ja, stimmt. Das ist Und dann ist gut. Hauptsache man ist noch hingekommen. Genau. Das Schlimme ist, meine Kirsche wohnt in Magdeburg. Die kann nicht mal zu mir Heme fahren heute. Die werde ich noch abholen müssen nachher auf dem Hemeweg. Ja. Weil der ganze Zugverkehr auch alles eingestellt ist. Oh. Ja, aber ist doch gar nicht so schlimm. Wenn wir so hochgehen können, alleine, Sind kann es ja alle, nicht so schlimm sein da unten. alle nur am Rumjammern. Ja, das ist nur Angstmacherei. Hey, ich war hier früher, da waren 1,36 Meter hier Schnee. Boah. Dass hier Kindergarten da gehen. Da war Wind damals gewesen, bis mit dem Zug hochgefahren. Die Leute sind sie aus dem Zug ausgestiegen und dann sind die nicht mehr runtergekommen. Da war 160 km/h. Ja. Die mussten sie dann evakuieren. Und jetzt spinnen sie rum, wenn hier drei Krümel Schnee fallen. Ich wollte vor einem Monat mit meiner Mutter hier hoch, aber da waren auch 120 Grad da oben. Und dann hat meine Mutter abgesagt und dann hatte ich keine Lust da unten zu alleine. Aber jetzt habe ich nochmal Motivation geschöpft und Ach doch, wer weiß, wann wir immer mal Schnee weiß sehen. nicht, das war geil. Ihr seht ja öfter Schnee, aber bei uns da, ich wollte 32 Meter über Null. Wann sehe ich mal Schnee? Ja, du bist ja zum Eingang gegangen, ne? Ja, weil da An der vom Toilette kurz. Hotel war ich, weil ich die Kamera umgebaut habe auf den Kopf. Und da war es ja so windig, da musste man erstmal ein stilles Plätzchen finden. Ja, das stimmt. Wenn ich dran denke, vor 5 Jahren, da bin ich das ganze Stück hier runtergefahren. Mit dem Schlitten? Da bin ich die Kurve gefahren, Mit Schlitten, oder? mit dem Schlitten bis Okay. zu den Schienen. Ja. Über die Schienen habe ich dann eine drüber gehoben und dann bin ich weitergefahren. Ah, jetzt ist viel zu viel Schnee. So. Ich mache mal kurze Pause, was trinken. Ja, das wird's. Oh. Lebensgefahr. Ich mache immer ein paar Quatschvideos hier für meinen YouTube-Kanal. Bisschen Beschäftigungstherapie. Zu viel Schnee. Ja, und seht ihr, ich bin jetzt wieder auf dem Rückweg. Keine andere Spur außer meine. Schön bekloppt. Ja, nur die harten Konvenierten. Ups, Verzeihung. Mal gucken, wie lange ich zurück brauche. Nach oben habe ich 4 Stunden gebraucht. Kann man ja okay, erzählen, 4 Stunden. Oh, nee. Aber es ist deutlich angenehmer zurück zu. Machen wir hier das Ding nach oben. Das hat vorhin irgendwie so ein bisschen gelitten. Das kriege ich hier ein Video hin. Von hinten.
Gucken wir mal. Die Abkürzung tue ich mir heute nicht an. Das ist nicht wirklich eine Abkürzung heute. Ich laufe denselben Weg, wie ich gekommen bin. Immer meinen Spuren nach. Aber es ist echt erstaunlich, dass kein Mensch unterwegs ist. Nur ich. Nur eben Bekloppter. Und wenn man still steht, man hört nichts. Geil. Außer natürlich das Flugzeug. Das muss so den Moment kaputt machen. Wir schreiben den 63. Tag der neuen Zeitrechnung nach der Säuberung. Ich habe noch immer keine Menschen gesehen. Alles verlassen, keine Menschenseele. Der lebensgefährliche Blizzard hat alle dahin gerafft. Nur vereinzelt trifft man auf Spuren von Leben. Kann aber auch daran liegen, dass ich hier vor 2 Stunden lang gelaufen bin. Erstmal eine kühle Brause trinken. Ich sagte erstmal eine kühle Brause trinken. Die ist nämlich hier drin, damit sie nicht warm wird. Ekelhaft. Warmes Trinken. Ja, und dann jetzt hier weiter. Die Abkürzung hinunter. Da sind ein paar steilere Passagen. Mal sehen, ob ich da jetzt mal 2-3 Meter fahren kann. Ein bisschen Strecke machen kann. Da habe ich mich doch schon wieder gemault. Der Schlitten hat sein Übriges dazu beigetragen, weil der neben mir schneller war als ich. Und dann bin ich auf ein Rutschchen Stein getreten, den ich natürlich nicht gesehen habe. Und dann bin ich genau zu der Seite weggerutscht, wo der Schlitten war. Somit konnte ich da natürlich nicht auftreten. Und dann bin ich über den Schlitten gepurzelt. Naja, solange man noch drüber lachen kann. Und man nicht Aua hat, weil das wäre blöd. Hier komplett alleine. Meine Spuren im Schnee, ich würde sagen zur Hälfte, sind sie wieder weg von heute früh. Madame, aua, was fährst du mich hier an, du Blödmann? Dann läuft doch neben mir. So. Madame hat auch schon mal Probleme in Magdeburg, weil die Bahnen nicht fahren. Hat sie natürlich jetzt so keine Ahnung, wie sie nach Hause kommen soll. Ja, und das ist ein ganz schönes Stück von Arbeit bis nach Hause. Alles Kacke. Wegen ein bisschen Schnee.
Da hat der Winterdienst einmal im Jahr was zu tun und dann ist er völlig überfordert. Es ist so geisteskrank alles. Schulen werden geschlossen und das und bla und hast du nicht gesehen. Junge, ey, ein bisschen Schnee. Kann mich noch erinnern, ich glaube 2011. Da waren auch minus 17 Grad. Da hat auch keiner rumgejammert. Und irgendwann vor 2-3 Jahren, wo sie rumgesponnen haben, auch am besten zu Hause bleiben. Ja. Können die reichen Wasserköpfe da oben machen, die nicht arbeiten müssen für ihr Geld. Ja, ein bisschen, rutschig. Ein bisschen ärgert es mich, dass ich nicht mit dem Rodel runterschlitten kann. Weil einfach zu viel Schnee jetzt ist und gar keine Leute, die das vorher mal ein bisschen platt getrampelt haben. Man muss ja auch gestern den Jahr keiner unterwegs gewesen sein, der das mal ein bisschen verdichtet hat. Ja. Mal gucken. Bin echt gespannt, wie es Heime aussieht. Und erstmal Heime kommen. So, jetzt drehe ich. Autsch, sollst du nicht immer eine Hacken fahren. Jetzt drehe ich euch nochmal um. Dass ihr nochmal quietsch die Landschaft genießen könnt. Bist aber heute auch widerspenstig hier. Ein bisschen nach oben. Ja. So gefällt dem Papa das. Halt wirklich bloß schade, dass die ganzen Bäume hier wegen der Trockenheit und den Borkenkäfer immer absterben. Immer mehr absterben, besser gesagt. Oh, seht ihr meine Fußspuren von vorhin? Da war ich doch wieder halb weg. Das Gute ist, ich muss mir nicht merken, wo ich langlaufen muss. Das ist ja nicht zu übersehen. Oh, Alter. So wie man hier mal 30 cm weiter nach rechts oder links von meinen Spuren abkommt, dann ist man gleich bis zu der Kniescheibe weg. Ein Bächlein. Da kamen wir her. So muss man sich fühlen, wenn man irgendwo in, was weiß ich nicht, Sibirien wohnt oder Norwegen, Schweden, Alaska, weit und breit keine Menschenseele. Hat was. Schöne Ruhe.
jetzt Pilze gibt. Ich denke doch eher nicht. Oh, man sieht meine Spuren, die so langsam schon verschwinden. Obwohl es hier ja nicht so doll schneit. Ja, jetzt habe ich jetzt ja keinen Überblick, wie weit ich jetzt schon bin. Ich bin die Abkürzung jetzt schon. Und dann war, glaube ich, noch mal ein Kackweg. Und dann noch ein ganz schönes Stück. Schade, ich bin zu langsam. Da fährt doch irgendeine Bahn. Das schaffe ich nicht mehr, das muss ich noch sehen. Ich weiß nicht, ob das bloß eine Putztruppe ist. Ich weiß nicht, ob man sie sehen kann. Nee. Alles nur, weil ich hier kurz Pause machen musste und einen kleinen Mann die große Welt zeigen musste. Sonst hätte ich es noch pünktlich zum Bahnübergang geschafft. Der hat auch getrötet und das ist bestimmt bloß ein Zug, der die Schienen putzt. Oh, ein kleines Stückchen noch. Dann kommen wir wieder an so eine Pausenhütte und eine Bahnübergang. Und dann denke ich mal noch ein Stündchen und dann sind wir zurück am Auto. Das ist die nächste Abkürzung hier. Ein Bächlein. Ja, wenn an so einer Stelle kein Schnee drüber ist, dann fällt man da natürlich rein. So. Zweite Abkürzung ist auch geschafft. Und absolut ekelhaft, ihr werdet es nicht glauben. Ich habe eben 3 Menschen gesehen. Die sind da hinten mit der Langlaufski oder Wanderstecker habe ich gesehen. Ja. Eben ist irgendeine Bahn hier lang gefahren. Aber gut, das seht ihr ja in dem Part, den ich vom Handy reinschneide. Brauche ich es ja nicht nochmal erzählen. Au. Der Jugi fährt mir immer eine Hacken. Das sind circa 2,5 Kilometer. Oh. Ich nehme den kürzeren Weg. 2 Kilometer. Kann ich hier runterfahren? Über die Schienen. Ekelhaft. Wir probieren es. Ja, gerade ein Zug lang gefahren. Hat's doch gemacht. So, ich muss gucken, wie ich hier hinkriege. Mit Kamera und lenken. Aber jetzt ist eh Ende. Steigung vorbei. Oh Gott, ich komme nicht mehr hoch hier. Wie bin ich bloß wieder in diese Situation gekommen? Oh Gott. Oh. Was ist denn hier los? Schlitten hier fast weg. Aus, Spaß vorbei. Gute Nacht. Weiter geht's. Das kommt raus aus dem Schnee.
Hier sind schon Fußspuren. Also so Zeit nach Hause zu gehen. Hier war irgendwo ein mächtiges Loch. Da. So langsam habe ich das Gefühl, warte, ich muss noch Handschuhe richten. So langsam habe ich das Gefühl, dass da ja nicht mehr Fülle Schnee runterkommt. Dass das Meer Regen ist jetzt. Ach, hier oder was Idyllisches. Ein kleines Bächlein. Und wenn man hier rintritt, hat man auch Fußauer danach. Oh, meine Spuren vom Schlitten sind schon fast weg. Oh, ekelhaft, da kommen wohl noch Menschen. Ja, ja. Deswegen abheben. Hallo. Nett und freundlich wie ich bin. So, kriege ich das hier noch ein bisschen nach so und ein bisschen nach so und ein bisschen so. We have a problem. Habe ich mich heute früh auch schon drüber gequält. Da war es allerdings noch fast dunkel. So. Schon okay, das mache ich immer so. Nochmal ein kleines Bächlein. Aber so richtig Eiszapfen und so dieses Jahr. Was heißt dieses Jahr? Ich bin ja jetzt das erste Mal hier. In diesem Winter. Richtig Eiszapfen und so habe ich noch nicht gesehen. Da gab es sonst immer mehr. An so ein paar Überhängen. Ich würde fast sagen, das Breite da ganz links, was schon so verwaschen ist, das waren meine Schlittenspuren von heute früh. Rote Spuren, ist ja kein Schlitten. Oh Gott, ich sehe Häuser. Au! Das soll jetzt aufhören, mich anzubumsen. Ui, rutschig. Von alleine will er fahren. Aber wenn man sich draufsetzt, bleibt man hier um 20 cm tiefen Schnee stecken. Wenn das alles platt gelatscht ist und nachher Eis ist, dann geht das besser. Da habe ich ja mal ganz früher ein Video davon gemacht, wie ich ja völlig geisteskrank runterfahre. Muss mal gucken, ob ich das noch irgendwo finde. Ich sehe das Parkhaus. Ich zeige euch das mal. Ich drehe mal wieder um. Dahinter.
Ja, aber Wind merke ich immer noch keinen. Also außer zumindest da oben auf dem Gipfel, aber da ist ja so gut wie immer Wind. Also wo ist der Blizzard? Tsunami erscheine! Oder so ähnlich. Also schnell wie ich jetzt hier runter bin, im Vergleich zu heute früh, mich hier hoch zu quälen, da war ich hier an der Stelle schon richtig hin. Wartet mal, da war ich hier an der Stelle schon richtig hin. Ich konnte bloß noch kleine Tappelschritte machen. Und da bin ich nicht weit gekommen vom Parkhaus bis hierher. Wenn man bedenkt, dass ich das Schlussstück hier von da oben, wo das Schild steht, wo ist meine Hand? Da hinten. Von da bis da runter zu den Häusern immer noch runtergerodelt bin. Aber es ist halt jetzt nicht möglich mit dem bisschen Schnee hier. Einfach zu viel Widerstand. Selbst mit meinem teuren Nobel Turnrodel. Der ist ja noch nicht fertig. Der hat heute früh um 7 schon geschoben. Naturerbe bewahren, sagenumwobene Bergwildnis. Sehen Sie den Wald vor lauter toten Bäumen nicht. Hier baut die Natur die neue Wildnis. Der Wald ist nicht tot, im Gegenteil. Überall entsteht neues Leben. Artenreicher, vielseitiger und robuster als zuvor. Schauen Sie mal genauer hin. Hier baut die Natur die neue Wildnis und wandelt ehemaligen Wirtschaftswald zum wilden Naturwald. Die toten Bäume sind Zeichen dieses Wandels und wichtige Lebensgrundlage für viele Lebewesen, als Nahrung, Versteck oder Kinderstube. Ja, aber bis es so weit ist, Schenkelklopfer, wird es noch eine ganze Weile dauern. Was man Jahrzehnte mit der Waldwirtschaft kaputt gemacht hat, weil man nur schnell wachsende Bäume angepflanzt hat, die nicht robust sind. Da kriegt man jetzt die Strafe, weil sie mit den höheren Temperaturen oder Schädlingsbefall dann nicht mehr klarkommen. Wenn du hier wohnst, du musst hier jeden Tag, Brötchen, musst hier jeden Tag auf Arbeit fahren oder so viel Schnee schieben. Alter Schwede, das war ja das blanke Eis. Ja, da hast du auch 100 Punkte, wenn du hier jeden Tag auf Arbeit fahren musst und Schnee schieben musst. Weil es schneit ja nicht bloß eine Stunde, es schneit ja den ganzen Tag. Immer richtiges Werkzeug hier
Das ist das Grobe. Ja, hier ist, glaube ich, Jugendherberge. Ich weiß nicht, ob das noch Jugendherberge ist. Ich sage immer Jugendherberge dazu. Ich glaube ja. Hotel Brockenscheideck, was heute früh so bunt war, was ich gefilmt habe. Ja, und jetzt sehe ich auch meinen Atem wieder als Nebel. Auf dem Berg war das nicht so. Ich glaube, hier unten ist kälter als oben. Und nachts ist kälter als draußen. Ihr wisst, wie ich meine. So, letzte Etappe jetzt noch. Nochmal ein kleines Hügelchen hoch und ein Hügelchen runter. Und dann sind wir da. Oh, der Winterdienst streicht lichte See hier. Mit Nordhausener Kennzeichen aus Thüringen. Ja. Ich denke mal, da wird man hier auch nicht fertig an dem Wochenende. Hallo Bode. Keine Fische. Der hat auch ein bisschen Schnee auf dem Dach. Da. Minimal. Hier fährt der Bus, guckt an. Bei uns wird alles eingestellt, weil sie nicht klarkommen. Da hinten auf dem grünen Haus, auf den grünen Garagen, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, da stehen die Leute auf dem Dach mit den Schneeschaufeln und schieben die Schneemassen vom Dach, damit es nicht kaputt kracht. Ich hoffe, das habe ich nicht zu Hause auch noch vor mir, mitten im Gewächshaus und der Vogelvoliere. Also wir wollen noch nicht zu sehr, liebt's ja nicht zu lachen. Das ist ja was ganz Normales. So, da hinten ist das Parkhaus. Das ist schon ein schönes kleines Städtchen hier. Würde es nicht immer so viel Schnee geben, würde es mir auch gefallen. Und hier sehen Sie eine Bank. Irgendwo darunter. Aber ja, es ist eine Bank, könnt ihr mir glauben. Ich taste mich mal ran. Da ist die Sitzfläche. Und da die Lehne. Oh, das ist schon ein bisschen Schnee. So, da sind wir am Parkhaus angekommen. Machen wir noch mal einen Rundumschwenk zum Verabschieden. Da sind Menschen, 4 Stück. Ja. Das sind die, die mir gerade entgegengekommen sind, die hin schon wohl zurück. Ja. Jetzt rein ins Parkhaus. Erstmal ein nasses T-Shirt ausziehen, trockene Pullover anziehen. Alles verstauen, dann das Ticket bezahlen. Juri noch ein bisschen abputzen. Ja, den muss ich jetzt tragen, den ziehen wir jetzt hier nicht über den Asphalt. Und dann raus das. Ja, ja. Wie soll ich das denn jetzt machen? Ich habe keine Hand frei. Das riecht sich bescheiden. Schon besser.
zum Kassenautomat. Oh Gott. Bin ich denn nicht schon genug gelaufen? So witzig, dass hier am ganzen Parkhaus das Licht angeht war, wenn hier ein Fußgänger kommt. Noch genau so wenig Autos wie vorhin. Was heißt vorhin? 6 Stunden her. So, umziehen. So, am besten Part habt ihr verpasst. Das nackig ausziehen am Auto. Angenehm, angenehm. Aber wenn man so klitschnass ist und durchgeschwitzt, dann macht das keinen Sinn, noch 1,5 Stunden mit den nassen Klamotten im Auto zu sitzen. Da friert euch tot. Ja, ich gehe jetzt mein Parkticket bezahlen und dann gehe ich zurück zum Auto. Das war ein sehr lustiger Bezahlautomat. Bezahlung erfolgt. Bitte Ware entnehmen. So. Dann hoffe ich mal, das Video hat euch ein bisschen gefallen und die Tonqualität ist nicht allzu grottig. Ja. Wie gesagt, das war mir jetzt zu heiß. Ich habe keine Ahnung, ob das externe Mikrofon von Rode wasserdicht ist. Und dann muss man ja den Seitendeckel von der Insta360 Kamera abmachen und alles. Der hat auch Spaß. Ja, und dann ist die Wasserdichtigkeit auch dahin. Ich wollte es nicht riskieren. Und jetzt hoffen wir mal, die Heimreise klappt auch fehlerfrei. Ohne Zwischenfälle. Ich habe da schon so meine Bedenken. Vorhin schon einen Anruf gekriegt und da wurde mir gesagt, dass B6N alles gesperrt ist und da alles gesperrt ist und die Bahnen fahren nicht und die Busse fahren nicht und Züge fahren nicht und bla bla bla. Ja. Wir werden sehen. Dann bis zum nächsten Video und passt auf euch auf bei dem Wetter. Bis dahin, ciao.